Geronimo, die Agentur, das Label, das geht alles den Bach runter. Das ist nur noch eine Frage der Zeit, bis uns hier alles um die Ohren fliegt. Verdammt, hier geht's um Millionen. Der Porsche, die Finca, das Pentos in Berlin-Mitte. Wenn das so weitergeht, dann sitzen wir bald auf der Straße. Ist es das, was du willst, Geronimo? Jetzt sag doch auch mal was dazu! Ohne dich bin ich nichts. Ich brauche dich, Geronimo! Ich will nicht zurück in die Gosse! Das überleb' ich nicht! Nee, aus! Sorry! Abbruch! Was ist los? War doch super! Ich hab Gänsehaut! Nee, irgendwas stimmt nicht. Ich weiß nicht. Irgendwas fühlt sich falsch an. Stört dich was? Der Text? Ist das jetzt so schwülzig? Sollen wir den Porsche rausnehmen? Nee, das ist es nicht. Sind hier zu viele Leute am Set? Alle, die nicht unbedingt hier sein brauchen, bitte einmal das Set freimachen! Komm, lass das! Ich glaub... Ich glaub, es ist Leon. Ja, ich weiß, er ist ein Newcomer, aber er hat Talent, findest du nicht? Ja, keine Ahnung. Ich find, das funktioniert total mit euch. Ihr kommt über die Kamera super rüber. Ja? Ja! Lass uns einfach nur versuchen, okay? Okay. Okay. Dann gehen wir bitte alle wieder auf Anfang zum Drehen. Und bitte! Geronimo! Die Agentur! Das Label! Das geht alles den Bach runter. Es ist nur noch eine Frage der... Nee, das funktioniert nicht. Abbruch! Das funktioniert nicht! Das war doch großartig! Nein, das war scheiße. Jetzt nicht. Ich weiß doch, was mich stört. Was denn? Lars, das ist doch wohl offensichtlich. Ich mein, Leon soll meinen Geschäftspartner spielen. Mit dem ich eine Agentur und ein Label leite. Ja? Und? Meine Figur ist blond. Und Leon ist auch blond. Das funktioniert nicht. Guck doch mal. Man kann uns ja kaum auseinander halten. Also ich finde, er braucht eine andere Haarfarbe. Du, da... Hast du vollkommen recht? Maske! Wir brauchen für Leon ein Blumstyling. Dunkelblond. Oder braun? Nee, lieber richtig dunkel. Vielleicht sogar schwarz. Leon, ist es okay für dich? Super. Klasse von dir. Dann haben wir's ja jetzt, oder? Ja. Super. Dann gehen wir auf Anfang zum Drehen. So läuft. Maske klar. Kamera läuft. Alles nur aus Liebe. 35, 4, 1, bitte. Wir setzen ein bei, wenn das so weitergeht, sitzen wir bald auf der Straße. Okay, Martina? Okay. Und... Bitte! Wenn das so weitergeht, dann sitzen wir bald auf der Straße. Ist es das, was du willst, Jeroni Mo? Jetzt sag doch auch mal was dazu. Ohne dich bin ich nichts. Ich brauche dich, Jeroni Mo. Du denkst immer nur an dich. Oh! Du Schwein! Ah! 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 Super, die war's. Es waren die Haare. Absolut. So weit hatte ich nicht gedacht. Sorry. Der Drehschluss.